So, gerade aus Lüneburg zurück. Schöne kleine Tour gemacht. Äh, Könnt ihr auch auf meinem Kanal sehen. Und dabei festgestellt, dass das Fahrrad, das Hemiway, immer gequietscht hat. Und ich habe gedacht, oh Mensch, was kann das nur sein? Die ganze Zeit quiekt das so vor sich hin. Bis mir dann irgendwann einfiel, dass ich das schon mal gehabt habe. Und zwar lässt sich das Geräusch immer ganz, ganz schlecht orten. Und wenn man an dem Rad rumschüttelt oder den Sattel runterdrückt oder so, dann hört man da gar nichts. Und während der Fahrt, dann quiekt das immer und es ist einfach ganz schlecht zu orten, das Geräusch. Und nur habe ich festgestellt, das habe ich schon mal gehabt. Und zwar war das das Santur, die Parallelogramm-Sattelstütze von Santur. Die quietscht, und zwar in den einzelnen Segmenten hier. Das sind so richtige Passungen, die werden dann hier über so eine Madenschraube gesichert. Die kann man rausdrehen und dann kann man diese Passung raustreiben und dann alles säubern und dann neu fetten und wieder zusammenbauen. Und dann sollte sich das eigentlich wieder gegeben haben, weil, das hatte ich nämlich schon mal bei einer Sattelstütze, oh, gleich eingesaut, es steht auch bei Santur drin, wenn man da diese kleine Betriebsanleitung oder wie man das immer nennen mag, wenn man die anguckt, dass man alle 800 Kilometern tatsächlich hier die Sachen auseinanderbauen sollte und fetten sollte. Habe ich natürlich nicht, weil ja eigentlich auch kein Grund vorlag, hat da nicht gequiekt. Jetzt habe ich das Ding allerdings seit 3300 Kilometern da drin und jetzt fängt das tatsächlich an, so ein bisschen rum zu quietschen. Also hier die Madenschraube raus, hier die Madenschraube raus, dann raustreiben, dann kann man das hier hochklappen und ich glaube, wo sind denn die anderen? Ach, da unten. Genau, da muss man mich hier, wenn das hier sieht, hier ist eine Madenschraube, die muss man rausnehmen, da muss man den Stift raustreiben. Und dann ist die nächste nämlich da unten verdeckt. Wenn ihr das sehen könnt, hier, da ist sie verdeckt. Das heißt, man muss das erst hochklappen, dann muss man das rausnehmen und auch zusehen, dass man die Stifte nicht vertauscht, sondern die sind jetzt also mehr oder weniger eingelaufen in den eigenen in diesen Segmenten. Deswegen auch immer wieder da die Stifte reintun. Und hier ist, wie gesagt, auch die eine Madenschraube und die andere ist auch verdeckt hier unter. Das heißt, man muss die erstmal lösen. Und ich werde das wohl einzeln machen. Erstmal das eine, erstmal das andere. Und dann muss man natürlich auch gucken, hier der Stift, der sitzt hier gegen, das ein bisschen unten lösen, damit nicht zu viel Druck drauf ist. Und ja, dann sollte die Sache nach dem Zusammenbau wieder vernünftig gleiten, ohne Geräusche zu machen. Da wollen wir mal sehen. So, was brauchen wir für die ganze Chose? Für die Madenschraube 2,5 mm. War das 2,5? Ja, 2,5 mm Imbus. Dann brauchen wir einen 5 mm Imbus, um den Sattel zu lösen. Damit wir da ein bisschen besser dran arbeiten können, würde ich den Sattel immer lösen. Und um euch das ein bisschen einfacher zu machen, denkt immer dran, ihr habt ja meistens den Sattel auch richtig eingestellt. Von der Entfernung her, damit ihr vernünftig auf dem Fahrrad sitzt, würde ich mir das auf jeden Fall merken. Dann braucht man das nicht wieder neu einstellen und tausendmal hin und her stellen und man sagt, oh, es ist immer noch, sitzt immer noch nicht richtig oder so. Deswegen gleich gucken, wie steht der Sattel hier. Dann hier gibt es ja im Grunde eine kleine Skala bei den meisten Sätteln, damit man weiß, welchen Abstand man braucht zum Lenker. Und wenn man da jetzt gleich drauf achtet, dann muss man nicht nachher wieder, oh, wie war es denn nochmal, und dann rutscht man ständig da hin und her. So, dann brauchen wir einen Durchtreiber hier. So ein, der kommt so von der Größe ungefähr hin. So, ganz vorsichtig auch machen. Dann habe ich ganz normales Lagerfett genommen. Oder nehme ich jetzt ganz normales Lagerfett. Das reicht, das ist ja nicht, muss ja nicht hitzebeständig oder was weiß ich sein. Das soll ja nur, dass es nicht mehr quietscht hier. Und einen Lappen, um das alles ein bisschen sauber zu machen. Am besten, ich habe jetzt hier so ein Lappen, ich weiß gar nicht, wie die Dinger heißen. Das ist so ein fusselfrei und naja, das reicht dann. Ja, und dann
fängt man einfach mal am besten an. So, nun habe ich den ersten schon rausgenommen hier. Habe dabei fast vergessen, da müsst ihr bitte auch dran denken, dass ihr den Stempel hier entlastet, das heißt ganz nach unten drehen, weil sonst immer noch Druck auf das ganze System ist und dann kriegt man die einzelnen Passungen hier, diese Stifte, schlechter raus. Also ganz wichtig, dass man hier hier unten ist ja so eine Skala dran, dass man den einmal wegdreht und dann muss man sich das später wieder neu einstellen. Ich habe mir jetzt einfach gemerkt, wie viel Umdrehungen ich rausgeschraubt habe. Und dann muss das nachher wieder passen. Und hier habt ihr mal so einen Stift. Jetzt können wir mal sehen. Ich hoffe, man sieht das auf der Kamera. Auf der einen Seite ist er total glatt und auf der anderen Seite, wo der Druck immer drauf ist, ist das Ding schon richtig eingearbeitet. Genauso auf der anderen Seite sieht man das hier auch, dass er da schon gelitten hat. Ich hoffe mal, dass ich das mit Fett lösen kann, dass es dann nachher nicht, also ein bisschen verreiben tut sich das sowieso. Ich weiß auch gar nicht, ob man da vielleicht irgendwelche Reservedinger für kriegt. Auf jeden Fall ist das hier schon arg angegriffen. Ich werde die jetzt schön sauber machen, auch die Passungen hier schön sauber machen, die Löcher alles nochmal und dann alles schön durchfetten und dann hoffen, dass das Quietschen aufhört. Also Spiel hat das Ding ja noch nicht gehabt, aber kann man mal sehen, was für Kräfte wirken. Also dieser Stift ist hier schon ganz schön angegriffen, ganz schön kaputt, wie man sehen kann. Naja, okay, weiter geht's. So, da habe ich euch noch einen Imbus Größe unterschlagen. Und zwar brauchen wir noch einen 2 mm Imbus. Und zwar ist hier noch eine kleine Madenschraube. Hier diese Rolle. Hier kommt dieses Teil wieder rein. Hier ist nochmal so ein Stift. Und hier ist die kleine Schraube, die ist sogar noch ein bisschen kleiner als die anderen. Im Vergleich nochmal, die großen, die da sind, sind so. Und die kleinen, das ist die da. Da brauchen wir also nochmal einen anderen Schlüssel, weil das muss auch alles auseinandergenommen werden, das hier, und alles gefettet werden, damit die Geschichte nachher auch vernünftig rund läuft. So, alles wieder zusammengebaut. Wie man sehen kann, habe ich da auch noch ein bisschen Fett dran gemacht. Es kommt ja nachher sowieso wieder dieses Suspensorium darum, so sieht es jedenfalls aus. So dass Staub und Feuchtigkeit da, na, Feuchtigkeit kann schon ran, aber das ist ja eigentlich so ein Neoprenüberzug. Würde ich auch jedem empfehlen bei der Sandtour, weil gerade wenn man viel so auf Waldwegen und in Feldern unterwegs ist, wo es auch staubt und so, kann sich natürlich hier zwischen auch viel Dreck und Staub setzen und dann frisst sich das sozusagen ins Metall ein. Das ist natürlich nicht so schön, wenn sich das die ganze Zeit bewegt und dann ausarbeitet. Also wenn man da länger was von haben will, dann macht man da so ein Suspensorium drum. Dann ist das auf jeden Fall schon mal gegen Schmutz geschützt. Und somit habe ich hier noch ein bisschen Fett dran gemacht, damit das auch alles schön flutscht. Und dann müsste ich das jetzt dann nochmal wieder verbauen, einfach das Sattel rein und mal gucken, ob ich das mit dem Gewicht richtig eingestellt habe. Und sonst muss man halt noch mal ein bisschen nacharbeiten. Aber ansonsten habe ich jetzt alle Stifte einmal rausgenommen. Alles schön gefettet, die ganzen Stifte. Madenschrauben wieder rein, fertig.
Und dann hält das auch wieder lange. Also ich habe das bei einem, musste ich es tatsächlich, bei dem einen, beim Hemiway Cruiser, da hatte ich auch die Suntour NCX und da musste ich es nach 800 Kilometern machen. Wie gesagt, diese fing an zu quieken nach 3300 Kilometern. Das ist ganz unterschiedlich halt. Das ist sehr wahrscheinlich auch je nach Belastung, wie hoch die Belastung ist und je nach Verschmutzungsgrad. Oder wie sie es selbst verarbeitet haben. Auf jeden Fall einmal ordentlich wieder fetten und dann läuft das wieder. Also, was sagt uns das? Wenn mal irgendwie ein Quieken ist, was man nicht so richtig rausfindet und man hat so eine Stütze, kann das ohne weiteres hierher kommen. Wie gesagt, dieses Geräusch ist ganz, ganz schlecht zu orten. Man denkt immer, das ist vorne irgendwo am Vorderrad. Letzten Endes ist es dann hier drin irgendein Teil, was sich dann und vor allen Dingen, wenn man absteigt und den Sattel rauf und runter bewegt, macht das gar nichts. Tut's, dann quietscht es auch nicht und denkt man, ja gut, das kann es dann ja nicht sein. Aber das sind sehr wahrscheinlich bestimmte Bewegungen oder sowas, die dann zu diesem Quietschen führen. So, kleine Probefahrt gemacht mit dem neu gefetteten Sattel. Und was soll ich sagen, das Geräusch ist weg. Also war es tatsächlich der Sattel. Bin jetzt 12 Kilometer gefahren, keine Geräusche mehr, kein Quieken, kein Quengeln. Das ist es gewesen. Ja, in diesem Sinne wünsche ich euch eine schöne Fahrradsaison. Lasst es euch gut gehen, bleibt gesund und habt ein langes und erfülltes Leben. Tschüss.